Wieso ich nicht klage? Weil, nicht gut. Eben, wie ich vorhin gesagt habe, äh, Negatives gibt es ein Gefühlstief und Positives gibt es ein Gefühlshoch. Und wenn man etwas setzt, wo irgendeine Verbindung hat zu einem negativen Gefühl, oder wenn ich jetzt sage, ja, es geht mir nicht gut, dann kommt automatisch der nächste Gedanke, weil ja, warum geht es mir nicht gut? Weil es sind offene Schlaufen, wo der Mensch nicht gern hat. Und wenn ich mir sage, es geht mir nicht gut, dann fängt es automatisch an herauszufinden, warum geht es mir dann nicht gut. Und wenn ich sage, mir geht es gut, fängt es automatisch an herauszufinden, warum es mir gut geht. Und darum werde ich auch, wenn es mir nicht gut geht, mittlerweile nicht mehr sagen, aber es geht mir eigentlich auch wirklich immer gut. Also ich kann wirklich, das Einzige, eben, es gibt Sachen, die mich stören, weil es, aber nicht, weil es mir jetzt schlecht geht, aber einfach, weil ich halt die ein oder andere Sache vielleicht noch gerne schneller am vorantreiben hätte. Aber das ist halt, das ist nicht, wie es mir jetzt kommen, wegen dem jetzt nicht schlecht, sondern es ist einfach ärgerlich, aber sonst, mir geht es gut. Äh, ja, und das eigentlich schon lang, wirklich. Klar gibt es immer mal wieder Momente, wo ich, ja, jetzt eben vorher auch erzählt, heute war auch so ein Moment, gewesen, wo ich kurz wieder dachte, wird das was? Aber es ist eben spannend, wenn ich das denke, so, wird das was? Dann finde ich wirklich alle Möglichkeiten. Dann finde ich Sachen, wo ich dann nachher sage, ja, das wird ja wirklich nichts. Aber wenn ich positiv gestimmt bin und sage, hey, das geht in die richtige Richtung, dann haben die Sachen, die sonst negativ sind, eigentlich gar keinen Wert. Die kommen mir gar nicht in den Sinn, oder? Und das ist irgendwie die Kraft vom Fokus, oder? Wenn, irgendwie kannst, es gibt irgendwie negativ und positiv. Und wenn man positiv in sich inne hat, dann hat negativ keine Macht, sie hat keine Kraft. Und wenn man negativ in sich inne hat, hat positiv fast keine Kraft. Das heißt, wenn es dir schlecht geht, dann ist es auch mega schwer, dass wenn jemand dir positiv zuredet, dass es dir dann einfach besser geht. Weil in der Regel fühlt man sich dann, viele fühlen sich dann eigentlich sogar noch nicht ernst genommen, wenn du ihm gut zuredest, in dem Moment, wo es ihm schlecht geht. Weil es geht ihm jetzt schlecht. Wie kommst du damit, dass du ihn positiv reden willst, oder? Aber ich tendiere auch nicht mehr auf Menschen einzugehen und sie in ihrem Schlechtsein bemitleiden, weil das gibt eigentlich nur Bestätigung für den Mensch. Und wir sind halt leider Gewohnheitstiere und haben gern, wir haben auch gerne Nähe und Liebe und Aufmerksamkeit. Und wenn Negativität zur Aufmerksamkeit wird, oder besser gesagt, wenn ein Mensch merkt, dass wenn es ihm nicht gut geht, Aufmerksamkeit bekommt und dann noch gebäbelt wird und ja dann noch Liebe dazu bekommt, dann kann das unbewusst, obwohl er das nicht merkt, wenn er sich in schlechte Situationen geben, damit er wieder die Liebe bekommt. Und das ist einfach, ich finde das einfach nicht der richtige Weg zum Liebe bekommen. Ich verstehe, dass der Mensch will und dass das auch unbewusst ist. Es geht auch nicht jetzt um das Ganze moralisch zu werten, sondern ich versuche da nicht mehr auf die Negativität eingehen, dass die negative Bestätigung eine Aufmerksamkeit gibt, sondern aufs Positive umpolen.